Hallo und herzlich willkommen zur Infopräsentation von Mehr als Gemüse. Du interessierst dich anscheinend für frisches und lokal produziertes Gemüse auf dem Teller. Wir produzieren solches Gemüse und ich darf dir in den folgenden rund 10 Minuten erklären, wie dieses Gemüse auch auf deinem Teller landen kann. Mein Name ist Orlando, ich bin Mitglied bei Mehr als Gemüse und ich darf dir unsere Genossenschaft kurz vorstellen. Wir sind mehr als Gemüse, aber was denn genau? Kurz gesagt, wir sind eine Genossenschaft mit aktuell rund 450 Mitgliedern und produzieren seit 2016 in Zürich-Affoltern diverses Gemüse. Gemüse, das wöchentlich unter den Mitgliedern aufgeteilt wird. Wie das funktioniert, erkläre ich dir gerne und auch, wieso dass wir das machen. Für einige ist wohl interessant, dass jede Woche frisches Gemüse abgeholt werden kann. Für andere, dass wir genossenschaftlich organisiert sind. Beides ist garantiert und so ist es schon mehr als Gemüse. Aber vom mehr hat es noch mehr. Für eine grobe Übersicht möchte ich dir mit dieser Grafik die Organisation der Genossenschaft kurz aufzeigen. Mehr als Gemüse besteht grundsätzlich aus vielen motivierten Mitgliedern, die mitbestimmen, mitproduzieren, mitdiskutieren und partizipieren. Mitglieder, die Gemüse beziehen, bezahlen einen jährlichen Betriebsbeitrag und leisten einige Arbeitseinsätze. Einige Mitglieder organisieren sich in Arbeitsgruppen unterschiedlicher Themen wie Gewächshaus, Pilzproduktion, Einmachgruppe etc. Gruppen, die ich nachher noch etwas genauer beschreiben werde. Koordiniert wird der Gemüseanbau von fest angestellten und ausgebildeten Gartenfachkräften. Die gewählte ehrenamtliche Betriebsgruppe behält dabei den organisatorischen Überblick. Warum wir das machen? Nun, das gibt verschiedene Gründe. 2 habe ich ja bereits erwähnt: wöchentlich frisches Gemüse und die Genossenschaft. Außerdem, um lokale und biologisch produzierte Lebensmittel zu konsumieren, um zu sehen, wie das Gemüse produziert wird, für die Sortenvielfalt auf dem Teller. Hast du schon mal was von Cardi oder Jakon gehört? Weil die eigenen Tomaten sowieso immer die besten sind, und bei uns stimmt das wirklich. Weil die Genossenschaft generationsübergreifend ist, weil eigene Ideen umgesetzt werden dürfen. Möchte zum Beispiel jemand ein Baumhaus bauen, um die Hände im eigenen Garten schmutzig zu machen und weil der Garten auch für private Veranstaltungen wie Geburtstagsfeiern oder so genutzt werden darf. Die Partizipation, also das Machen, Mitmachen, Zusammenmachen, hat bei uns einen sehr großen Stellenwert. Ausgangspunkt ist unsere Gärtnerei in Zürich-Affoltern mit Gewächshaus und Aufenthaltsräumen. Von da aus pflegen wir unsere umliegenden Felder. Das Gemüse, das wir ernten, gelangt ins Depot gleich bei der Gärtnerei und per Velotransport ins Depot im Hunziker-Areal neben dem Hallenstadion und zum Jasminweg in der Nähe des Bucheckplatzes. Hier befinden sich unsere Depots. In den Depots kann das Gemüse am Freitag und Samstag anhand einer Auflistung persönlich abgeholt werden. Das Gemüse gelangt in den Kisten in das Depot. So kann der Aufwand fürs Abpacken von Taschen vermieden werden. Die Mengen werden dann jeweils persönlich abgewogen. Gemüse, das man nicht mag oder das einem zu viel ist, kann man in einer Geschenkskiste deponieren und somit anderen Personen übergeben. Nach den Abholzeiten, also ab dem Samstagnachmittag, kann alles Gemüse, das noch in den Depots übrig ist, von allen anderen Mitgliedern abgeholt werden. Damit vermeiden wir Food Waste. Die Menge ist natürlich abhängig von der Jahreszeit. Grundsätzlich hat es pro Woche aber so viel Gemüse, dass es für 1 bis 2 Personen reicht, abhängig davon, wie viel das man kocht. Das Ziel ist, mindestens 5 verschiedene Sorten pro Woche anzubieten. Außerdem haben wir Jets,
pro Depot, wo sich Mitglieder absprechen können, um beispielsweise einen Ernteanteil weiterzugeben, weil man diese Woche in den Ferien ist. Damit wirklich frisches Gemüse in den Depots landet und alles rund läuft, ist einiges an Arbeit notwendig. Zum einen haben wir die Betriebsgruppe, die sich auf freiwilliger Basis um die Organisation wie Buchhaltung und Mitgliederkoordination oder dem Verfassen der Wochenmail, der wöchentlichen Infomail an unsere Mitglieder kümmert. Um das Fachliche kümmern sich unsere 4 festangestellten Gartenfachkräfte. Doch gibt es mehr zu tun, als diese 4 Personen zu erledigen kommen. Und das ist auch gut so, wir wollen den Mitgliedern ja nicht den Spaß wegnehmen. Pro Ernteanteil und Saison sollen rund 20 Stunden Arbeitseinsatz geleistet werden. Das sind rund 5 halbe Tage, also 5 mal 4 Stunden, wobei 4 Stunden bei uns als Böhnli gezählt wird. Also sollen 5 Böhnli geleistet werden. Die Einsätze sind sehr divers. Vom eben genannten Gemüsetransport bis hin zum Ernten, Pflanzen, Jetten, Flyer für Neumitglieder verteilen, Holzhacken oder dem Designen von der Webseite. Die Einsätze können sehr flexibel gestaltet werden, mit Freunden gemacht werden und so auch einzelne Stunden zusammensummiert und eingetragen werden. Und ganz wichtig, Kinder sind herzlich willkommen und es ist auch okay, wenn dann zur gleichen Zeit nicht ganz so viele Tomaten gepflückt werden. Wichtig ist uns auch, die gemeinsamen Mittagessen nach den Einsätzen zu zelebrieren. Häufig finden am Samstag größere Events statt, wo wir 15 bis 30 Leute gemeinsam auf den Feldern und anschließend am Mittagstisch sind. Auch können am Freitagmorgen Einsätze geleistet werden, um das Gemüse ganz frisch zu ernten, aber auch individuell und im Sommer beispielsweise früh morgens um 6 eine Stunde, um Zucchetti zu ernten und so mehrere Stunden zu summieren und den Einsatz einzutragen. Für Personen, die interessiert sind, haben wir Arbeits- und Projektgruppen. Das sind Gruppen, die sich regelmäßig treffen oder für eine bestimmte Aufgabe zuständig sind, wie Sauerkraut produzieren, der Zucht von Pilzen, der Jungpflanzenpflege, der IT-Gestaltung oder dem Organisieren von Veranstaltungen. Wohin dass sich unsere Genossenschaft entwickelt, möchte ich mit dieser Folie kurz zeigen. Wir haben im Jahr 2020 einen Betriebsentwicklungsplan verfasst, also geplant, wo wir uns bis ins Jahr 2025 entwickeln wollen. Wichtige Punkte dabei sind, dass wir konstant weiterhin 4 Gartenfachkräfte anstellen wollen. So sind wir resilienter. Fällt eine Person aus, zum Beispiel aus gesundheitlichen Gründen, so sind immer noch genügend vorhanden. Mehr Gartenfachkräfte heißt mehr Ausgaben, somit mehr benötigte Ernteanteil und mehr benötigte Fläche. Allerdings auch mehr Wissen, mehr Kompetenz, mehr Ideen und mehr Diversität. Außerdem wollen wir mit der Mechanisierung aufrüsten und so investieren. In der Zwischenzeit haben wir bereits ein funktionierendes pneumatisches Sägerät, also wirklich gute Geräte für die Gemüseproduktion und auch die Pflege dieser Gemüsekulturen investiert. Eventuell hast du schon einmal von dem Begriff der solidarischen Landwirtschaft Solavie gehört oder gelesen. Er kursiert ab und zu in den Medien. Solavie basiert auf der direkten Zusammenarbeit von Produzierenden und Konsumierenden. Dahinter steht der Wille zu mehr Selbstbestimmung und der Wunsch nach einer wirklich nachhaltigen Landwirtschaft. Wichtige Elemente davon sind, dass die Konsumierenden Produkte im Voraus bezahlen und somit das Produktionsrisiko mittragen und dass sie bei der Produktion mitwirken. Die Modelle und Produkte der Solavis sind dabei sehr vielfältig. Es gibt Abosysteme, Selbsterntegärten oder Hofbeteiligungen.
für Obst, Gemüse, Fleischerzeugnisse oder Milchprodukte. Auf der Webseite solovi.ch gibt es eine tolle Vernetzungsplattform, die zeigt, wo das Solovis bestehen. Auch wir sind da drauf. Außerdem einige weitere in Zürich, Ortolocco, Pura Verdura mit einem sehr ähnlichen Konzept, aber auch Basimilch mit einem Milchprodukte-Abo. Sie alle verfolgen dasselbe Ziel, Menschen mit lockerem, lokalem Nahrungsmittel zu versorgen und dabei zu einer nachhaltigen Landwirtschaft beitragen. Für mich von großem Wert ist, dass ich bei diesen Projekten weiß, was ich esse, woher es kommt, was drin ist und was notwendig war, um es zu produzieren. Bist du interessiert, bei uns mitzumachen? So würde uns das natürlich sehr freuen und ich erkläre dir kurz, was das genau bedeutet. Saisonstart ist grundsätzlich im April, aber auch unter dem Jahr kann bei freien Ernteanteilen eingestiegen werden. Ein Ernteanteil kostet bei uns 1000 Franken pro Jahr, also pro Saison, plus minus 200 Franken für viel bzw. wenig Verdienende, je nach eigener Einschätzung. Zusätzlich werden pro Saison und Ernteanteil Arbeitseinsätze im Umfang von 20 Stunden, also den 5 Böhnli, geleistet. Die 5 Böhnli können, wie auch erwähnt, sehr flexibel aufgeteilt werden. Außerdem ist für den Bezug eines Ernteanteils der Besitz eines Anteilsscheins notwendig. Mittels der Anteilsscheine werden die Produktionsmittel bezahlt. Es ist somit unser Eigenkapital. Beispielsweise sind mit den Anteilsscheinen unsere Maschinen und Anbaugeräte bezahlt. Ein Anteilsschein kostet 250 Franken. Mindestens ein solcher Anteilsschein ist notwendig, ideal sind 5 pro Ernteanteil. Das im Anteilsschein angelegte Geld erhältst du im Fall einer Kündigung auf Ende Saison, also bei Bedarf von dir, wieder ausgezahlt. Es ist lediglich angelegt und somit nicht ausgegeben. Zur Info, jede Genossenschafterin hat an der GV eine Stimme und nicht pro Anteilsschein. Zum Anmelden kannst du diesen QR-Code scannen oder einfach direkt auf unserer Webseite mehralsgemüse.ch dich unter Anmelden eintragen. Aktuelles gibt es jederzeit einen Haufen zu berichten bei Mehr als Gemüse. Brisant ist wohl aktuell, dass wir eine Fläche gleich neben der Gärtnerei erhalten haben, die wir umgestalten dürfen, um die Biodiversität zu fördern. Biodiversität ist uns ein sehr großes Anliegen und deshalb gestalten wir da eine Feuchtfläche, pflanzen Bäume und Sträucher, dass es für uns etwas Obst gibt, aber auch für weitere Lebewesen Nahrungsmittel zur Verfügung stellt. Die erwähnten und weitere Informationen findest du jederzeit auf unserer Webseite mehralsgemüse.ch. Falls du noch offene Fragen hast, so darfst du dich natürlich jederzeit ungeniert unter info@mehralsgemüse.ch bei uns melden. Es würde mich freuen, dich bald im Garten bei uns willkommen zu heißen.